Eins, zwei. Noch einmal. Eins, zwei. Du bist dran. Eins. Ich kann's nicht. Was war? Das. Da lang. Komm schon. Warte. Kommt mir bekannt vor. Es deutet auf die Geräusche. Schnell. Hey, das ist vier. Vier? Vier. Spielen wir musikalische Statuen? Ein Gemälde. Ein Gemälde von vier. Das wusste ich doch. Aber was ist das? Wow. Willkommen, willkommen, willkommen. In meinem neuen Stempolin-Park. Meinst du nicht Trampolin? Nein, nein, nein. Schau. Oh, das war lustig. Vier? Bist du das? Natürlich bin ich's. Eins, zwei, drei, vier. Vier Blöcke. Siehst du's? Egal, wie ich mich drehe. Ich bin immer noch die Vier. Fühl mich ganz frei. Bin immer die Drei. Nicht schlecht. Ihr findet das toll? Dann schaut euch mal fünf an. Fünf? Hast du alle diese Formen gemacht? Das habe ich. Je mehr Blöcke du hast, desto mehr Formen kannst du machen. Hm. Ha. Oh. Ich bin dran. Nicht schlecht, zwei. Natürlich sind es nicht wirklich unterschiedliche Formen, stimmt's? Es ist die gleiche Form, nur eine geht nach oben und eine geht quer. Oh. Es ist immer noch besser als ich. Schaut. Äh. Ha. Das war's schon. Eine Form. Nicht sehr aufregend im Vergleich zu euch allen. Na, na, na. Du vergisst etwas. Eins, zwei, drei, vier. Hey. Eins plus eins plus eins plus eins ist gleich vier. Jede große Form besteht aus vielen kleinen Einsen. Also können viele kleine Einsen jede große Form bilden. Seht nur, was ich tun kann. Hüpp. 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 Ja. Gut gemacht. Und gerade noch rechtzeitig für das große Finale, wie könnte ich die Eröffnung meines neuen Parks besser feiern als mit Feuerwerken? Oh. Darf ich vorstellen? Der Himmel bei Nacht. Siehst du eins? Wenn wir alle zusammenarbeiten, schaffen wir es ganz weit hoch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Zehn grüne Flaschen. Zehn grüne Flaschen hängen an der Wand. Zehn grüne Flaschen hängen an der Wand. Wenn eine grüne Flasche aus Versehen runterfällt. Zehn da noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Neun grüne Flaschen hängen an der Wand. Nehmt sie da weg, bevor sie runterfallen. Sie sind da oben nicht sicher. Neun grüne Flaschen sicher auf dem Boden. Neun grüne Flaschen sicher auf dem Boden. Aber wenn eine grüne Flasche zu einem Dinosaurier wird. Sind da noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Acht grüne Flaschen nicht sicher auf dem Boden. Oktoblock verstecken. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht verstecken. Acht grüne Flaschen versteckt in einer Box. Acht grüne Flaschen versteckt in einer Box. Aber wenn eine grüne Flasche von dem Box gestohlen wird. Hey! Sind da noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben grüne Flaschen versteckt in einer Box. Das war Glück. Oh. Sieben grüne Flaschen fliegen durch die Luft. Sieben grüne Flaschen fliegen durch die Luft. Aber wenn eine grüne Flasche einen Grizzly-Bären weckt. Was? Ich meine, einen Teddy umarmt. Puh. Da sind noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs grüne Flaschen fallen durch die Luft. Ich bin die sechs, jetzt spielen wir was. Und dieses Spiel werdet ihr lieben. Sechs grüne Flaschen, die auf dem Boden liegen. Sechs grüne Flaschen, die auf dem Boden liegen. Und wenn eine grüne Flasche sich plötzlich dreht. Wow. Du gewinnst. Das sind noch eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf grüne Flaschen liegen auf dem Boden. Ja. Fünf grüne Flaschen rollen runter diesen Berg. Fünf grüne Flaschen rollen runter diesen Berg. Wenn aus einer grünen Flasche der Narzisse guckt hinaus. Jetzt noch eins, zwei, drei, vier, vier grüne Flaschen rollen runter diesen Berg. Vier grüne Flaschen stehen da als Quadrat. Vier grüne Flaschen stehen da als Quadrat. Aber wenn eine grüne Flasche zum Jammark läuft, dann sind's noch eins, zwei, drei. Drei, drei grüne Flaschen stehen in einem Dreieck. Und ein, zwei, drei. Drei grüne Flaschen, die sich im Himmel drehen. Drei grüne Flaschen, die sich im Himmel drehen. Aber eine kriegt Flügel und du kannst sie fliegen sehen. Sind da eins, zwei, zwei grüne Flaschen, die sich im Himmel drehen. Komm zurück! Zwei grüne Flaschen schwimmen raus aufs Meer. Zwei grüne Flaschen schwimmen raus aufs Meer. Doch wenn eine grüne Flasche lernt, Wasser schiezt so farb, bleibt noch eine. Eine grüne Flasche schwimmt hinaus aufs Meer. Hallo! Eine grüne Flasche verschluckt von einem Wal. Eine grüne Flasche verschluckt von einem Wal. Aber wenn diese grüne Flasche ein Kitzelschwänzchen kriegt, gibt es keine grüne Flasche, die noch im Walbauch liegt. Zehn grüne Flaschen hängen an der Wand. Sicher auf dem Boden. Versteckt in einer Box. Fliegen durch die Luft. Liegen auf dem Boden. Zehn grüne Flaschen rollen runter. Einen Berg. Stehnt da als Quadrat. Drehen sich im Himmel. Die schwimmeln raus aufs Meer. Verschluckt von einem Wal. Aber wenn eine grüne Flasche aus Versehen runterfällt, ein Linusager fällt, von Fuchs gestohlen wird, wenn Grisli Bär noch weg, anfängt sich zu drehen, wird sich so wachsend los. Zum Jahremarkt läuft. Flügel schlagen, fliegt. Wasser schief anlärmt. Ein Kitzelschwänzchen kriegt. Dann werden's 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Keine grünen Flaschen hängen an der Wand. Und wenn sie bequem sitzen, dann werde ich beginnen. Kapitel 1 Am Anfang Es war einmal ein kleiner Block, der fiel vom Himmel. Ich bin die 1, jedem seins. Ich bin die 1, ein Block. Das ist meine Zahl. Sie bedeutet 1, ich. Und das ist eine wunderbare Welt. Ups. Aber die 1 war ganz allein. Also beschloss sie, Freunde zu finden. Oh, ein Zauberspiegel. Hallo, ich bin die 1. Hallo, ich bin noch eine 1. Möchte jemand Tennis spielen? Oh, 1 plus 1 ergibt... 2. Ich bin die 2. Bin mit dabei. Kapitel 2 Ich und du Ich und meine beste Freundin. Ich bin die 2. Ich habe 1, 2. 2 Blöcke. Und das bedeutet 2. Ich liebe Dinge, von denen es 2 gibt. 1, 2. 2 Tanzschuhe. 1, 2. 1, 2. Ups. 2 plus 1 ergibt... 3. Ich bin die 3. Ich bin so frei. Kapitel 3. Immer ich dabei. Ich bin die 3. Ich habe 1, 2, 3. 3 Blöcke. Ich jonglier mit 1, 2, 3. 3 Bällen. Diese Zahl steht für mich. Die 3. Oh. Oh. 1, 2, 3. Ich bin so unglaublich. Was könnte da noch kommen? Au. 3 plus 1 ergibt... 4. Ich bin die 4. Bin bei euch jetzt hier. Kapitel 4 Mein Haus. Hallo. Ich habe 1, 2, 3, 4. 4 Blöcke. Und dieser kleine Kerl ist die 4. Erratet ihr, was meine Lieblingsform ist? Das stimmt. Ein Quadrat. Mit 1, 2, 3, 4. 4 Seiten und 1, 2, 3, 4. 4 Ecken. Ups. Oh nein. Jemand hat 4 Löcher in mein Tischtuch geknabbert. Quadrati. Du freches, kleines Quadrat. Wie können wir das reparieren? 1, 2, 3, 4. 4 Teller. Hallo zusammen. Wer will einen quadratischen Keks? Ich komm nicht dran. Aha. 4 plus 1 ergibt... 5. Ich bin die 5. Ich fühl mich so lebendig. Kapitel 5 Die Sternschnuppe Ich habe 1, 2, 3, 4, 5. 5 Blöcke. High Five. Ich liebe Sterne. Sie haben 5 Zacken. Machen mich zum Rockstar. Danke. Und gute Nacht. Ich bin die 1. All das ist meins. Habe einen Block zum Spielen und alles an mir ist 1. 1. 1, 2, 1, 2. Ich bin die 2. Seid mit dabei. Habe zwei Blöcke zum Spielen und alles an mir ist 2. 1, 2. 1 ist ein Teil von mir und 1 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 2. Schaut. Bin die 1 und ich bin ein Teil. Bin die 1 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ich bin die 3. Fühl mich so frei. Bin die Beste aller Zahlenblocks, also seid jetzt mit dabei. Alles an mir ist fantastisch. Alles an mir ist groß. Mein ganzes Wesen ist... Entschuldigung. 3. Versuch's nochmal. Okay. Ich bin die 3. Fühl mich so frei. Bin die Beste aller Zahlenblocks. Ich bin die 3. Fühl mich so frei. Hab drei Blöcke zum Spielen und alles an mir ist 3. 1, 2, 3. 1 ist ein Teil von mir und 2 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 3. Und als Ganzes bin ich die 3. Schau! Bin die 2 und ich bin ein Teil. Bin die 1 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 3. 1, 2, 3. Ich bin die 3. Das sag ich dir. Ich hab vier Blöcke zum Spielen und als Ganzes bin ich die 4. 1, 2, 3, 4. 1 ist ein Teil von mir und 3 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 4. Schau! Bin die 3 und ich bin ein Teil. Bin die 1 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 4. Jetzt gibt's noch etwas mehr. Das gab's noch nicht. Schaut her. 2 ist ein Teil von mir und 2 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 4. Schau! Bin die 2 und ich bin ein Teil. Bin die 2 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 4. Ich bin ein Quadrat. Schaut, wir seit vier Ecken. Ich bin die 5. Auch ohne Strümpf. Hab ich fünf Blöcke zum Spielen und alles an mir ist fünf. 1, 2, 3, 4, 5. 1 ist ein Teil von mir und 4 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 5. Schaut! Ich bin die 4 und ich bin ein Teil. Ich bin die 1 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 5. Und jetzt gehen wir mal ran und ziehen das Tempo an. 2 ist ein Teil von mir und 3 ist ein Teil von mir und als Ganzes bin ich die 5. Schaut! Ich bin die 3 und ich bin ein Teil. Ich bin die 2 und bin auch ein Teil. Und als Ganzes bin ich die 5. High Five! Freunde finden es einfach, wenn man sich auch trennen kann. Sich zu trennen ist nicht schwer, der Schmerz dauert nicht lang. Wenn wir in Stücke fallen, verlieren wir die Kontrolle nicht. Ein Ganzes besteht aus all seinen Teilen und ihr geht ein Ganzes wie im Gedicht. Ich denke immer dran. 3 1 1 1 1 1 1 1 3 1 2 1 1 1 1 2 Großes bin ich die Eins, Zwei, Drei, Vier, Fünf. Wenn nichts los ist, niemand da, alles öde, sonderbar. Kannst du die Party starten mit nem Knall? Hol die Eins, klarer Fall! Bin die Eins und ich spiele in der Sonne, eins zu sein. Ist solche große Bonne Eins, ein kleiner Block. Und jetzt kommt noch eine Eins. Eins plus Eins ergibt Zwei. Bin die Zwei und ich spiele in der Sonne, singen und tanzen. Ist für mich die große Bonne Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Zwei Tanzschuhe. Und jetzt kommt noch eine Eins. Zwei plus Eins ergibt Drei. Bin die Drei und ich spiele in der Sonne. So schon klären ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei. Drei Dinge. Bin so frei. Eins, zwei, drei. Und jetzt kommt noch eine Eins. Drei plus Eins ergibt Vier. Bin die Vier und ich spiele in der Sonne. Ein Quadrat zu sein ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier. Vier Seiten. Autsch, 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 Autsch. Vier Ecken. Und jetzt kommt noch eine Eins. Vier. Plus Eins ergibt Fünf. Bin die Fünf. Und ich spiele in der Sonne. High Five. Ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf Finger. Fügst du immer eine Eins dazu, dann wird die Zahl stets größer sein. Und wenn du immer so weitermachst, ist bald die größte Zahl ganz dein. Und jetzt kommt noch eine Eins. Fünf. Plus Eins ergibt Sechs. Bin die Sechs. Und ich spiele in der Sonne. Spiele spielen. Ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs Würfel. Und jetzt kommt noch eine Eins. Sechs. Wui. Plus Eins ergibt Sechs. Bin die Sieben. Und ich spiele in der Sonne. Regenbogen machen. Ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben Farben. Und jetzt kommt noch eine Eins. Sieben. Plus Eins ergibt Acht. Bin die Acht. Und ich spiele in der Sonne. Oktoblock zu sein, ist für mich die große Bonne. Oktoblock, rennen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Rennen. Und jetzt kommt noch eine Eins. Plus Eins ergibt... Neun. Bin die Neun. Bin die Neun. Und ich spiele in der Sonne. Nicht zu niesen. Ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Neun Taschentücher. Und jetzt kommt noch eine Eins. Neun. Plus Eins ergibt... Zehn. Bin die Zehn. Und ich spiele in der Sonne. Zehn zu sein, ist für mich die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Zehn Blocks. Wir sind Zehn Einsen. Und wir spielen in der Sonne, finden Freunde. Ist für uns die große Bonne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Zehn. Merkt ihr das für immer? Tut sie wir, dann ist es auch deins. Ihr könnt jede Zahl erreichen. Seht nur immer dazu. Eine Eins. Das war lustig. Vier Kegspackung. Scheines Picknick. Ich kann's kaum erwarten. Sieht so lecker aus. Das ist ein Fünf-Sterne-Picknick. Dann wollen wir mal loslegen, was? Oh, die Sonne ist untergegangen. So ein Pech. Es fängt an zu regnen. Das ist aber Pech. Es regnet jetzt sehr stark. So ein Pech. Steht auf. Hat jemand einen Regenschirm? Ich habe einen. Nur einen. So ein Pech. Ich kann ihn teilen. Pech plus eins ergibt sieben. Ich bin die Sieben. Wie geht's, ihr Lieben? Du bist im Zahlenland. Oho. Ich Glückspilz. Oh. Ein Regenbogen. Wow. Was? Was ist passiert? Schau doch. Wow. Ein Spiegel. So ein Glück. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben Farben. Ich habe alle Farben des Regenbogens. Ist das nicht ein Glücksfall? Zum Glück weiß ich, was jetzt zu tun ist. Sieben minus eins ergibt sechs. All ihr schönen Blöcke, seid meine Freunde. Ich bin der glücklichste Zahlenblock der Welt. Ich bin die Zahl sieben. Dieser Glückssort ist zu lieben. Die Sonne ist ein Gedicht und zaubert ein Lächeln auf mein Gesicht. Ich finde einen Prinz und gib sie auf. Den ganzen Tag bin ich gut drauf. Ich bin die Glückszahl sieben. Und alles fügt sich so, wie es soll. Ich bin die Glückszahl sieben. Und wie du vielleicht schon weißt, gewinne ich jede Tombola. Mit der sieben rufst du am Ende spät zur Rat. Steckst du fest? Kein Problem. Die Lösung kommt. Du wirst gleich sehen. Hältst du dich an die sieben? Wird alles gut und du wirst es lieben. Juhu. Regenbogen-Zeit. Rot. Mein erster Block sieht aus wie du. Ach, auch. Mein zweiter wie die zwei. Juhu. Hält. Mein dritter Block sieht genauso aus wie die drei. Grün. Mein vierter ist grün. Ich bin so frei. Blau für die fünf. Indigo für die sechs. Violett für die sieben. Oh, das bin ich. Ich habe sieben Regenbogenblöcke. Das hat keiner sonst. Habe sieben Paar Hosen und Socken für jeden Tag der Woche wohlbeguckt. Montag, dies war mit. Hochdollastag, Freitag, Samstag, Sonntag. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Ich habe sieben goldene Tickets. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. All mein Händchen in meiner Reihe. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Nichts kann mich stoppen. All meine Ampeln stehen auf grün. Ich bin die Glückszahl sieben. Riskiere mal hinzufliegen. In schweren Situationen gibt's keinen Grund für Komplikationen. Probleme löse ich mit Leichtigkeit. Das Glück schenkt mir Fröhlichkeit. Ich bin die Glückszahl sieben. Bist du mit mir, werde ich auch deine Glückszahl sein. Ich bin die Fünf, fühl mich lebendig, immer wenn ich meinen Zug fahren kann. Nur die Fünf, das sag ich euch, kann diesen Zahlenblock zu fahren. Steigt denn niemand jetzt hinein? Dann lässt uns wieder weiterfahren. Wir müssen den Zug zum Halten bringen. Also hopp, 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 hoch, springen! Nur Fünf kann diesen Zug hier stoppen. Wie bekommen wir sie wieder her? Nur die Fünf, das sagen wir euch, kann diesen Zahlenblockzug stoppen. Juhu! Ich glaub, ich weiß, was zu tun jetzt ist. Alle Eins dazu, weil's genug jetzt ist. Eins plus Eins. Das macht Zwei. Zwei. Plus Eins. Das macht Drei. Eins. Plus Eins. Das macht Vier. Vier. Plus Eins. Das macht Fünf. Nur die Fünf kann den Zug hier stoppen. Und ich bin jetzt wieder eine Fünf. Fünf minus Eins. Das macht Vier. Vier. Minus Eins. Das macht Drei. Drei. Minus Eins. Das macht Zwei. Zwei. Minus Eins. Das macht Eins. Sei so gut und helf uns bitte. Wir möchten wieder auf den... Wuuu! Nur Fünf kann diesen Zug hier stoppen. Die bekommen wir sie wieder her. Nur die Fünfte, sagen wir euch, kann diesen Zahlenblockzug stoppen. Juhu! Wir wissen, was zu tun jetzt ist. Eine Zwei dazu, weil's genug jetzt ist. Eins. Plus Zwei. Das macht Drei. Drei. Plus Zwei. Das macht Fünf. Nur ich kann diesen Zug hier stoppen. Und niemand kann mich dabei toppen. Fünf. Minus Zwei. Das macht Drei. Eins. Minus Zwei. Das macht Eins. Autsch. Au. Komm schon Zwei. Als Kängurus sind wir jetzt dabei. Hopp. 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 Zwei plus Zwei. Das macht Zwei. Vier. Minus Zwei. Das macht Zwei. Nur Fünf kann diesen Zug hier stoppen. Wie bekommen wir sie wieder her? Okay, ihr Lieben, ich bin so frei. Ich stopp den Zug und zähle bloß drei. Hopp. Hopp. Strecke hoch. Zwei plus Zwei. Das macht Fünf. Ein plus Zwei. Was soll das sein? Was sagt denn ihr? Das habt mich schon einmal erlebt. Vier. Minus Drei. Das macht Eins. Hey. Hey. Zwei. Drei. Das macht Fünf. Nur ich kann diesen Zug hier stoppen und ich bin wieder die Fünf. Minus Drei. Das macht Zwei. Hey. Zwei. Nur Fünf kann diesen Zug hier stoppen. Wie bekommen wir sie wieder her? Ich bin der Quadrat, jetzt hört mir zu. Der Zug hält gleich die Vier hinzu. Ein plus Vier. Das macht Fünf. Nur ich kann diesen Zug hier stoppen, also versuch ich's noch einmal. Nur die Fünf, das sag ich euch, kann diesen Zahlenblockzug stoppen. Wuhu. Fünf. Minus Vier. Das macht Eins. Nur Fünf kann diesen Zug hier stoppen, wie bekommen wir sie wieder her? Eins. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Nur die Fünf kann den Zug hier stoppen, also versuch ich's noch einmal. Ja. Oh, das kann jetzt nicht sein. Haltet diesen Expresszug an. Eins. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Halt. Halt. Nein. Geschafft. Der Expresszug steht. Ich hab's voll brav. Gute Nacht. Gute Nacht. Müde, müde, müde. Es ist Zeit zu schlafen, Fia. Ich bin nicht müde. Bleib auf, geh ins Bett. Entscheide du selbst. Aufbleiben oder schlafen? Aufbleiben oder schlafen? Ich kann nicht beides tun. Aber wir? Nein, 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 nein. Nicht ihr beiden. Vier ist gleich. Zwei plus zwei. Du siehst aus wie ich. Ich sehe aus wie du. Wir sind vom selben Schlag. Wir sind die schellischen Zweier. Ja. Zwei Lose mit zwei Federn. Es ist Kitzelzeit. Eins, zwei, eins, zwei. Kitzel, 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 Kitzel. Ist da jemand? Nicht irgendjemand? Nicht irgendjemand. Ein paar Zweier. Und wir sind beide hier, um zu sagen... Das war lustig. Machen wir es nochmal. Er erinnert mich an jemanden, Amigo. Ich weiß nicht, wen du meinst, Amigo. Kitzel, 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 Kitzel. Ah, das bin ja ich. Doppeltes A und dann noch einmal. Er, ich und du sind zu viele Zweier. Also es ist Zeit für uns beide zu sagen... Zwei Zweier, zwei Einser. Es ist Zeit, weiterzuziehen. Eins, zwei, drei. Das wird lustig, mach mit, wenn ich's tu. Wenn wir beide zusammen sagen... Ich sieh da, hey, stopp! Die schämischen Zweier, sage... Weih, mach deine Frage. Weih, mach deine Frage. Wir haben nur noch eines zu sagen. Uh! Oh! Oh! Hört jetzt alle! Reißt euch endlich zusammen! Vielen Dank! Vielen Dank! Bereit? Lecker! Eins, zwei, drei? Drei Blechkuchen! Einer für mich? Und einer weniger als drei ist? Eins, zwei! Zwei Blechkuchen! Einer für mich? Und einer weniger als zwei ist? Eins! Ein Blechkuchen! Einer für mich? Und einer weniger als eins ist? Ist! Was macht eins weniger eins? Man kann es nur so herausfinden! Wie viele Blöcke sind in dieser Dose? Einer? Bereit? Zieht! Eins minus eins ergibt null! Null! Wer bist du? Ich bin die Null! Ich bin so cool! Eins weniger als die Eins! Wo sind deine Blöcke? Ich habe keine Dummerchen! Null Blöcke! Wartet! Höre ich da etwa keine Musik? Folgt mir! Wenn keine Boote in der Bucht anliegen? Dann ist die Null da! Wenn alle Vögel weggeflogen sind? Dann ist die Null da! Wenn du alle Törtchen gegessen hast und alle Milchakes getrunken hast hast du keine Törtchen, keine Shakes? Dann ist die Null da! Wenn alle Süßigkeiten verschwunden sind? Dann ist die Null da! Wenn die Autoräder abgefallen sind? Dann ist die Null da! Wenn der Wind die Hütten wegweht und alle Teetassen zerbricht hast du keine Hütten, keine Tassen? Dann ist die Null da! Bin die Zahl hier für gar nichts? Eins weniger als eins, wenn es gar nichts mehr gibt? Bin ich die Zahl für nichts? Gibt es nicht zu zählen? Wenn keine Dinge sind mehr da? Dann ist die Null da! Wenn alle Häschen im Bauch verschwunden sind? Dann ist die Null da! Die Seifenblasen in der Luft zerplatzen? Dann ist die Null da! Wenn du in Heuhaufen gesprungen bist und dir alle Riegel geschnappt hast hast du keinen Haufen, keine Riegel? Dann ist die Null da! Wie viele Elefanten in dem Baum? Keine! Wie viele Einhörner kannst du sehen? Keine! Wie viele Frösche auf euren Köpfen? Wie viele Eichhörnchen in eurem Bett? Keine! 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 Bin die Zahl hier für gar nichts? Eins weniger als eins, wenn es gar nichts mehr gibt? Bin ich die Zahl für nichts? Gibt es nicht zu zählen? Keine Dinge sind mehr da! Ist die Null da? Stell dir eine Welt vor, wo nichts dich traurig macht. Niemand schlägt herum. Niemand macht böse Sachen. Niemand und nichts kann dich hindern, an nichts zu denken. Stell dir eine Welt vor, wo alles friedlich und still ist. Nein, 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 nein! Null! Keine Instrumente! Null! Keine Bäume! Null! Keine Schwerkraft! Null! Keine Welten! Keine Welten? Ups! Was ist das? Gar nichts! Wo sind wir? Nirgendwo! Was machen wir jetzt? Keine Ahnung. Eins! Eine wunderbare Welt! Oh nein! Wo ist die Null? Keine Null ist da! Die Null, die war so cool! Tada! Ich bin die Zahl für das Nichts! Eins weniger eins! Eins weniger eins! Wenn es gar nichts mehr gibt! Wenn es gar nichts mehr gibt! Bin ich die Zahl für nichts! Bin die Zahl hier für gar nichts! Eins weniger eins, wenn es gar nichts mehr gibt! Bin ich die Zahl für nichts! Gibt es nichts zu zählen? Keine Dinge sind mehr da! Ist die Null? Seht mal, was ich habe! Oh! Eins! Zwei! Drei! Vier! Vier Riegel! Perfekt für unser Picknick! Boah! Oh! Heiß! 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 Lass sie besser abkühlen! Jetzt! Eins! Zwei! Drei! Vier! Vier Teller! Gerade genug für einen, zwei, drei, drei Riegel! Drei Riegel? Einer ist verschwunden! Aber wie? Das könnte wohl das Werk von dem Riegelmonster sein! Was ist ein Riegelmonster? Das ist eine seltsame Kreatur gemacht aus! Drei Blöcken mit drei Augen, um Riegel auszuspionieren, drei Armen, um Riegel zu greifen und drei Mündern, um Riegel zu essen! Und einer muss sich in der Nähe verstecken, denn es gibt nur... Eins, zwei, drei, vier! Vier Riegel! Vier? Oh, puh! Hier gibt es kein Riegelmonster! Es will nur, dass ihr das denkt! Es versucht uns auszutricksen! Jeder beweist seinen Riegel! Ich glaube, es hittet Sicherheit! Wirklich? Schauen wir mal! Eins, zwei, vier, drei! Drei Riegel! Es hat wieder zugeschlagen! Das Riegelmonster! Da kommt jemand! Wie viele Augen hat es? Eins, zwei, drei Augen! Wie viele Arme? Eins, zwei, drei Arme! Wie viele Blöcke? Eins, zwei, drei, vier, fünf, drei Blöcke! Es ist das Riegelmonster! Nein, es ist fünf! Was macht ihr denn da? Fünf! Du hast keine drei Augen oder drei Arme! Wer hat euch gesagt, dass ich die habe? Ich habe sie gezählt! Drei! Weißt du, wie man zählt? Ja, natürlich! Schau dir ein paar Dinge an, sag ein paar Zahlen und dann sag drei! Weil drei die beste Zahl ist! Es ist ein bisschen mehr als das Drei! Es gibt ein paar Regeln, die man befolgen muss! Regel eins! Zähle alles einmal! Versuch mal, diese Riegel zu zählen! Es kann hilfreich sein, sie in eine Reihe zu stellen und auf einen nach dem anderen zu zeigen, um sicher zu gehen, dass du keinen übersiehst oder denselben zweimal zählst! Eins, zwei, drei, vier! Wirklich gut! Vier, drei, zwei, eins! Warte! Eins! Das ist nicht richtig! Regel zwei! Sag die Zahlen in der richtigen Reihenfolge! Wenn du sie nicht in der richtigen Reihenfolge sagst, eins, zwei, drei, vier, dann weißt du nicht, wie viele es sind! Oh! Eins, zwei, drei, vier! Drei, Regel! Das hatten wir doch schon mal! Regel drei! Die letzte Zahl ist das Ergebnis! Wenn du bei der letzten Sache, die es zu zählen gibt, angelangt bist, dann sag dir die letzte Zahl, wie viele es sind! Versuch! Du schaffst es! Eins, zwei, drei, vier! Das ist der letzte Regel! Also vier Regeln? Das stimmt! Juhu! Ich hab's geschafft! Ich weiß, wie man zählt! Eins, zähle alles einmal! Zwei, sag die Zahlen in der richtigen Reihenfolge! Drei, die letzte Zahl ist's Ergebnis! Drei Regeln des Zählens! Drei Regeln des Zählens! Drei Regeln des Zählens! Hallo, fünf! Nun, sind wir alle da? Ähm... Wie können wir Klarheit erringen? Natürlich durch dieses! Achtung! Fertig singen! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut! Was sollen wir heute tun? Im Sonnenschein spazieren? Durch den Wald laufen? Auf einem Baum hochklettern? So tun, als wären wir Piraten! Eine ganz neue Welt entdecken! Lasst uns ein Abenteuer erleben! Juhu! Sind alle bereit? Los geht's! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's in ein großes Abenteuer! Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's! Wir wandern im Sonnenschein und jetzt singt mit! Wartet! Bin zu klein! Ich seh nichts! Drei, eins, vier, fünf! Das klingt aber nicht gut! Das ist die falsche Reihenfolge! Ich weiß schon, hey du! Diddli, diddli, du! Die kleinste da lang! Die größte da lang! Los! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, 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 du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, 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 du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, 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 du! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's! Wir rennen durch den Wald! Und jetzt singt mit! Eins, zwei, vier, fünf! Das klingt nicht gut! Da fehlt doch jemand! Wer kann das sein? Schaut ihr nach! Ich bin die Eins! Beginnt mit mir! Ich bin die Zwei und komme nach der Eins! Ich bin die Vier! Ich komme nach der Drei! Drei! Drei ist verschwunden! Wo ist die Drei? Seht mich an! Ich bin die Nummer Drei! Drei? Ich weiß, was ich tue! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin kleiner als du! Stopp! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Schaut! Eins, zwei, zwei Segelboote! Wir können Piraten sein! Ha? Ja! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen darf! Los geht's! Wir segeln auf dem Ozean! Und jetzt singt mit! Eins, vier, fünf, eins, zwei, drei! Das klingt aber nicht gut! Das ist die falsche Reihenfolge! Ich weiß jetzt, was ich tue! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Stopp! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das klingt gut und wir starten noch einmal. Auf geht's in ein großes Abenteuer. Wir wissen nicht, was der Tag bringt. Wird's! Los geht's, wir entdecken eine neue Welt. Und jetzt singt mit! Ja! Eins, zwei, drei, vier, fünf.